Lieber Präsident, lieber Sternenprinz, verehrte Tollitäten, liebes Präsidium der FKG und liebe Narren, als OB und Schirmherr finde ich es wunderschön, euch alle hier bei Sonnenschein versammelt zu sehen. Die Vorsitzende möge gerade in diesen schweren Zeiten Gemeinschaft und Freude uns bereiten. Und ich möchte allen Danke sagen, die dazu beigetragen, dass wir hier in Völschvoll die Vorsitz haben. Lieber Sternenprinz Harald, drei Jahre hast du uns regiert. Du hast uns, das ist ungelogen, in eine neue Galaxie geflogen. Drei Jahre, Prinz von Voll, das gab es in über tausend Jahren hier noch nie. Ich will nicht übertreiben, doch Harald, du kannst dir sicher sein, du gehst für immer in Fuldas Geschichte ein. Ja, ich will es hier ganz offen sagen, ich habe überlegt, lieber Oliver, dem Präsidium heute vorzuschlagen, lieber Harald, dir noch einmal die Prinzenherrschaft anzutragen. Denn, so sag ich, so wahr ich hier stehe, so wahr ich im Stadtschloss sitze und im Traum mit dir als Sternenprinzen durch das Weltall flitze. Lieber Harald, du bist spitze. Und ich danke dem Prinzenmariechen Luca Ortmann mit ganz viel Herz, Stil und Eleganz. Vielen Dank für deinen wunderbaren Tanz. Und Jochen Gemming und Ralf Schulteis wollen wir als Adjutanten für drei Jahre ganz besonders herzlich danken. Und ich frage euch, wie sieht es denn mit eurer Stimmung aus? Ich will hören, mal einen echten Applaus. Es geht doch. Denn ihr, ihr vor die Autoritäten und ihr steht als Mannschaft für die Tradition der Fulderer Vorsitz. Ihr seid bodenständig, zeigt Herz und seid gar nicht Ete-Petete. Ihr seid als Team für unseren Sternenprinzen eine echte Fulderer-Rakete. Und euch allen, die ihr heute gekommen seid, danke ich euch in dieser gar so besonderen Zeit, dass ihr da seid, dass ihr zeigt, dass die Tradition der Fulderer Vorsitz lebt und ihr zeigt, worum es geht, dass die Vorsitz hier in voll für Gemeinschaft steht. Und ich grüße euch als Schirrmeer, wir können es anders sein, mit einem dreifach donnernden Falschfall! Wie nein! Falschfall! Wie nein! Falschfall! Wie nein! Dankeschön! Dankeschön!